Hallo miteinander und willkommen zurück zu dem komischen Spiel. Und das Spiel befindet sich im Spiel Harveys neue Augen. Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen. Feuerattacke Megabrand heisst es 5. Feuerattacke auf zwei Gegner, wenn ich mit dem zusammen. Regelverstoß. Du sollst Was? Erwachsenen nicht widersprechen. Du sollst nicht lügen. Du sollst nicht mit Feuer spielen. Du sollst keine spitzen Gegenstände benutzen. Du sollst keinen Alkohol Hä? Anrühren. Du sollst dich nicht an gefährlichen Orten herumtreiben. Du sollst nicht die Kontrolle verlieren. Und niemals sollst du tun und lassen, was du willst. Ja, Du kannst mich in meiner eigenen Trance nicht besiegen. What? Das war unfair. Lilly hätte den Kampf doch gewonnen. Wie sollte sie die Blockaden der Oberin jemals brechen, wenn sich dieser Schiedsrichter andauernd einmischte? Tun und lassen, was man will, sollte ich hören. Geht das auf euch? Lass lieber die Finger. Wir dürfen nicht. Konzentriere dich lieber. Harvey, bist du es? Du sollst nicht mit Feuer spielen. Au, Backe. Was hat Dr. Marcel bloß mit dir angestellt? Bis auf die Narbe waren sie identisch. Okay. Bis auf die Narbe. Ja, wie bringe ich? Wie denn? Was? Wie denn? Es gab ja Ja. Seltsam. Nicht einmal auf Ja, wir müssen es dort drinnen machen, oder? Also. Ich habe ja all die Verbote noch. Wie kann ich den wegbringen? Sag mir's nochmal bitte. Gut. Keine Ahnung, also sagt mir nicht wirklich. Ich tue einfach normal zuschlagen. Bis ich mal einen weg kann, Nacht, oder? Keine Regelverstoß. Du sollst, du, und Was haben wir sonst noch? Abfalleimer. Lilly zögerte. Normalerweise wartete sie, bis die Oberin fort war, bevor sie im Müll wühlte. Aber Lilly gingen langsam die Optionen aus. Aber was war das? Waren das Augen? Harveys neue alte Augen. Ah. Du sollst keine spitzen Gegenstände benutzen. Ja. Wir geben ihm seine alten neuen Augen. Jetzt macht alles Sinn. Lilly kam eine Idee. Sie wusste, sie konnte nicht gut nähen. Aber vielleicht reichte es aus, um Harvey seine alten Augen zurückzugeben. Allerdings fehlte noch etwas, um diesen Plan umzusetzen. Lilly, sie wusste, aber vielleicht allerdings. Nadel und Faden. Perfekt. Jetzt hatte Lilly Nadel und Faden. Lilly kam, sie wusste, aber vielleicht reicht. Sie machte einen ersten Stich. Okay. Harvey's Acid. Lilly zögerte. Zu oft hatte man ihr gesagt, dass sie nicht mit Nadel und Faden umgehen konnte. Das Aber was geht hatte sie schon. schon zu verlieren? Sie würde es wohl darauf ankommen lassen müssen. Was machst du? Lass das. Du tust mir weh. Du sollst keine spitzen Gegenstände benutzen. Du sollst Mich an meinem fusseligen Hintern krallen. Ha, hu. Ja. Ich bin wieder da. Oh wow. Ich glaube, ich muss Edna bricht aus auch noch spielen. Ich bin wieder der Alte. Harvey, bist du es? Oh, und da ist ja auch Edna. Los, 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 los. Lass uns etwas anzünden und damit zum Mond fliegen und es anschließend aufessen. Na los, Lilly. Worauf wartest du? Nimm dir die Bude auseinander. Ja! Wuhu. Also Harry mit den alten Augen. Kannst du auch noch Du musst uns hypnotisieren? befreien, Lilly. Ich glaube, die Oberin hat dummerweise kann sie es nicht benutzen. Konnte Lilly der Oberin zitternd zog sie an der Schnur. Kann er gleich noch hypnotisieren. Alright. Also los, schlägeln wir. Blockade gegen Anti-Blockade. Ja, kennen wir doch, komm. Also, Hey Lilly, du auch hier. Cool. Was ist das? So eine Art Kampf? Weniger reden, mehr kämpfen. Okay, also probieren wir es doch. Jetzt probiere ich eben den bis zu 5 Gegner zusammen. Keine Ahnung. Ah, nur 2, schade. Ist jetzt ihre Verbündete. Jetzt macht mehr Schaden. Der macht einfach mal Magie. Uff. Der! Schützt seine Verbündeten. Was ist das? Vor Schuss. Also Schuss kann ich vergessen. Grenzposten schützt bis zu 3 Highways. Lässt einen Gegner zweimal seine mit. Oh. Okay. Berserker. Der ist ja schon gebraucht worden. Mega Dauerfeuer, ja, die sind ja geschützt eben. Nochmal zu handeln. Moment. Ich einfach nochmal auf den los. What? Ja, das ist jetzt Schusswaffe, das... Ah, könnte zwar noch normal zuschlagen. Dann schlag normal zu. Oh wow. Der Schneemann. Die Spinne. Ja, wahrscheinlich muss ich das mehrmals probieren, hä? Weil ich müsste als erstes die Spinne und den Schneemann weg haben. Das habe ich jetzt verkegelt. Laserschwert auf ihn. Was? Jetzt schütze ich den Feuer. Den schütze ich. Den Geo. Nein, genau auf der anderen Hand. Rauschzustand. Trifft bis zu 5 Gegner. Was? Shit, jetzt sind sie irgendetwas nicht. Ah, alles klar, der andere ist ja schon verbraucht. Darum ist gleich. Okay. Nein, die Heilung ist so schlimm. Dreimal handeln, ja, du musst dreimal handeln. Puh, gerade nochmal Glück gehabt. Wenn jetzt die Spinne dran gewesen wäre. Wow! Komm. Bam! Gerade nochmal. Okay. Wie könnte ich echt heilen? Kann ich den Trunkenbold irgendwie heilen? Ich weiß es nicht. Feuerattacke auf 2. Nein, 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 ist immun! Yeah. Oh nein. Nahkampfattacke doppelter Schaden. Sau. Jetzt muss ich schützen. Welches war im Schützen gewesen? Ist der gewesen? Da. Und zwar ist jetzt der, der Berserker. Dich. Ja, du Drecksschneemann. Warte, ich will. Wo ist die Schusswaffe? Aha. Ja. Den aktiviere ich nochmal. Und Dauerfeuer geht nicht, aber ich mache einen Angriff mit doppeltem Schaden. Und zwar, ja wer? Schneemann. Hat mir zu viel Energie, ich gehe auf die anderen los. Sehr schön. Nein. Feuer ist. Nein, ist nicht mehr. Mach mal Nahkampf doppelten Schaden. Yes! Spinne ist auch kaputt. Okay. Für Harvey. Nein, eben nicht. Der muss irgendwie noch Kombo können machen. Oh, das Heilen, hey, das ist so übel. Alkohol Harvey. Heilt deinen Harvey. Ah, das bringt eben nichts. Jetzt schlagen wir nochmal zu. Weißt du was? Ich schlag grad nochmal normal zu. Dann haben wir nochmal einen weg. Okay, Alkohol. Nein, Moment, ich will zuerst wieder den Grenzposten, bitte. Und den Alkoholbruder. So. Ja, jetzt Alkohol Harvey. Wer ist echt am Heilen? Ich glaub, es ist die. Megabrand. Es sind nur noch 4 Gegner, es lohnt sich schon gar nicht mehr. Nochmal heilen. Ja, komm, wir heilen. Und zwar heile dich, weil du kannst angegriffen werden. Ja. Ah, Nahkampfattacke mit doppeltem Schaden. Jetzt gehe ich auf den Schneemann los. Ich hoffe, das ist eine gute Idee. Motiviert den Harvey nochmal zu handeln, dann machen wir den da. Dann machen wir die doppelte Schussattacke. Sagen den. Jetzt dich. Keine Ahnung, ob das jetzt noch bringt. Ja, bringt's. Gut. Und ich mache jetzt immer noch dieselbe Technik. Ich glaube, ich schaffe es sogar gerade im ersten Mal. Und zwar Grenzposten. Alkoholtyp. Und zwar dich. Ja. Du sagst, dass der Jäger noch darf schiessen. Der Jäger schiesst nochmal. Bam. Jetzt kann ich vergessen. Der Yu-Gi-Oh! Ist auf den. Nice! Genau so wollte ich's wollen. Und du machst nochmal doppelten Schaden und somit ist der Schneemann weg. Hahaha! Ja, das Spiel ist richtig cool. So eins könnte man richtig raus... Ja, okay, es gibt schon so ähnliche. Jetzt gehen wir auf den Heiler. Aha. Nice. Alkoholbruder. Heil mir den Feuerbruder. Hä? Was jetzt gemacht? Ah nein, Mist, Mist, das geht ja gar nicht. Okay. Schussattacke, doppelter Schaden. Ja, das ist Heilen. Motivier ihn. Schaden. Zwei Gegner. Nahkampfattacke, doppelter Schaden. Den Gegner für mich zu ermüden. Schade. Aber zum Glück kann ich ja den da. Herr Schallmann. Nein, nein, nochmal. Lange. Bam! Okay. Und jetzt, ich will keinen verlieren. Aus dem Grund schütze ich einfach nochmal den. Den. Und den. So. Feuerangriff. Auf euch zwei. Ja, whatever. Ah, halt. Nein, ich will nicht das. Ich will das, und zwar auf dich. Bam! Gerade nochmal. Bam! Und jetzt kommst du mit doppeltem Schaden. So, und der linke Harvey. Schlag nochmal. Du hast gewonnen. Und der Oberlin ist besiegt! Das kann nicht sein. First Try! Verfluchter Hafen. Du solltest doch aufpassen, dass sie sich an die Regeln hält. Sie kann hier doch nicht einfach tun und lassen, was sie will. Na klar. Randale. Randale! Regeln! Sonst... Sonst... Schachmatt. Und der Oberin. Oh, das war geil, das Spiel. Hat mir Spass gemacht. Ich mache so früh wie möglich einen Schnitt. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace, wünsche ich euch einen schönen Tag.